Alors, rebonjour à tous. On vous retrouve du studio des SwissSkills Berne. Samedi, il nous reste encore une journée avant la cérémonie de clôture. La pression commence à monter. Aujourd'hui, j'ai deux team leaders. Alors, j'ai un team leader. Qu'est-ce qu'un team leader? C'est en fait une personne qui accompagne l'équipe suisse aux championnats mondiaux ou aux championnats européens. Et aujourd'hui, j'en ai deux. Alors, pourquoi j'en ai deux? J'en ai un qui a décidé de quitter petit à petit l'association et un autre qui vient le remplacer. Alors, je vous remercie tous les deux, donc Thomas Hilger et Laurent Sepet. Vous êtes tous les deux des Romans. Et c'est un plaisir de vous avoir aujourd'hui parce que justement, j'ai envie de vous poser quelques questions sur l'expérience de Thomas, évidemment, et de savoir un petit peu comment Laurent se prépare à prendre la relève. Voilà. Alors, Thomas, ça fait combien de temps que tu as eu ce poste chez SwissSkills? Alors, j'ai fait mon premier concours en 2005 à Helsinki, donc voilà, 5 concours, pratiquement 10 ans que j'ai accompagné l'équipe. Donc 5 concours à l'international, toujours dans les mondiaux? Tu as fait aussi les... Non, j'ai toujours fait les mondiaux. Jusqu'à maintenant, à Euroskills, les teams étaient petits et puis on n'envoyait qu'un team leader et puis on privilégiait toujours la personne qui avait aussi les compétences pour la préparation mentale. C'est pour ça que j'ai jamais été à Euroskills comme team leader. D'accord, ok. Et pourquoi tu as commencé? Pourquoi tu as voulu ce poste? Alors, j'ai depuis jeune finalement beaucoup travaillé avec des jeunes qui d'abord comme hobby et puis ensuite dans la formation professionnelle, donc j'ai pu allier le métier avec le fait de travailler avec des jeunes. Et puis c'est vrai qu'à un moment donné, je me suis occupé un peu de la préparation des concours et puis de l'organisation pour les peintres, qui est mon métier de base. Et puis à un moment donné, voilà, quand Georges Zund a pris sa retraite en 2003 après Saint-Gall, voilà, ils ont cherché un nouveau team leader, puis je me suis dit pourquoi pas moi, et puis voilà. Alors j'ai postulé et puis j'ai été choisi. Et il y a combien de team leaders pour l'équipe suisse? Alors on est 3, donc c'est vrai que c'est moi qui étais un peu le responsable, et puis j'ai travaillé avec 2 préparatrices mentales qui s'occupaient un peu de la santé mentale et puis de la préparation des candidats à ce niveau-là, d'abord avec Jacqueline Madère et puis ensuite avec Sylvia Blaser qui est toujours en place. Et puis petit à petit on a eu un 3e, c'est Daniel Steiner qui était un physiothérapeute et puis qui permettait aussi d'une part de soigner les petits bobos quand il y en avait, et puis d'autre part de nous épauler aussi dans notre travail, surtout pendant les concours, parce que les 4 jours de concours c'est quand même relativement intensif. Quand il faut essayer d'être partout, c'est assez difficile. Quand on en a 40 qui sont disséminés sur un site, voilà. Qu'est-ce que tu penses que tu as pu apporter à ces jeunes pendant ton investissement? Alors, ce qu'il faut dire, c'est que d'une part, on touche forcément des jeunes qui sont très motivés. Donc, au niveau motivation, on a peu de choses à faire parce qu'ils sont motivés, donc il y a peu à leur apporter. Par contre, après, au niveau de l'encadrement, ce qui est important, c'est que quand on part au concours, on essaye d'avoir vraiment formé une équipe, qu'on ait un peu d'entraide entre eux, quand il y a des moments, des hauts, des bas, qu'on soit là les uns pour les autres. Et ça, dans toute la partie de la préparation, c'est un truc qui est important. Et là, c'est vrai que nous, avec notre savoir-faire, on intervient. Voilà, ça c'est clair. Ouais. Et toi, Laurent, alors pourquoi tu as décidé de venir t'investir chez SwissSkills? C'est une histoire longue et rapide en même temps. C'est-à-dire que quand Thomas a décidé de... Et puis qu'il y avait quelque chose qui allait se passer au niveau de la mise au concours, je dirais, de ce poste. Alors, c'est des petites choses qui font que dans la tête, ça tourne un petit peu et puis ça motive parce que les concours, les mondiaux des métiers, je les connais depuis, j'ai eu la chance de les connaître depuis 1999 par le travail que je faisais auparavant auprès de la Fédération Suisse Romande des entreprises de menuiserie-charpente. Là, on s'occupait plus des métiers du bois, mais on était déjà impliqués là-dedans. Et c'est vrai que tout cet environnement de jeunes motivés, la crème de nos jeunes professionnels, aller voir évoluer dans un concours international, c'est juste magique.
Et puis voilà, l'occasion se présente, on saute dans un train, puis c'était le bon wagon, et puis c'est super. Donc on a la chance d'avoir un roman qui prend la succession d'un roman. Encore une fois, c'est pas automatique que le roman a été choisi. Chez SwissSkills, on cherche le meilleur candidat et on cherche le meilleur team leader. Il s'avère que c'est toi qui as été choisi, donc je te félicite. Merci. Et donc ton premier concours sera à Lille. Comment tu imagines ce que tu vas pouvoir faire et ce que tu vas pouvoir apporter à ces jeunes à Lille? Il y a une chose qui est très bien aussi, c'est-à-dire que je viens là en tant que nouveau team leader, mais c'est aussi une continuité d'une structure qui existe déjà, c'est-à-dire que je profite aussi de ça dans le sens où je ne démarre pas à zéro quelque chose. Au contraire, c'est quelque chose qu'on voit, et j'ai vu de par mes propres yeux aussi que ça fonctionnait très bien, les résultats étaient là aussi. La Suisse a toujours bien brillé dans ces mondiaux et les Européens. Et pour moi, au niveau de l'Euroskills, je me prépare un petit peu, vu que c'est un petit team et tout ça, c'est quelque chose de très bien aussi pour pouvoir gérer un petit groupe avant de partir, je dirais, sur Sao Paulo avec une grande équipe de 40 dans un pays où on a aussi une autre culture, je dirais. À Lille, c'est aussi un avantage parce que c'est un pays francophone et puis pour moi, toutes les petites choses qui sont liées à l'organisation d'un concours et tout ça, et qu'est-ce qui peut se passer durant un concours, les choses qu'on doit gérer pour, je dirais, protéger les candidats d'un stress inutile pour eux. C'est-à-dire que là, je pourrais faire mes armes, je dirais, à Lille et puis après être prêt pour Sao Paulo, quoi. Et qu'est-ce que tu penses que ta culture romande peut apporter à l'équipe suisse? La tranquillité, quoi. Non, mais c'est-à-dire qu'on a la chance de vivre dans un pays où il y a quatre cultures très marquées. Et puis c'est ce qui fait la richesse de notre pays. Et puis du moment qu'on aime notre pays, qu'on aime la Suisse en général, on aime tout. Et puis on est tous complémentaires. Et puis je pense que c'est comme vous l'avez relevé tout à l'heure, c'est pas une histoire de mettre un roman, un Suisse allemand, un Suisse italien. On cherche des profils, des compétences. Et puis on a la chance en Suisse de pouvoir profiter de ces différentes mentalités pour trouver des fois des profils bien spécifiques et bien donnés. Et puis c'est ce qui fait la force de notre pays, quoi. Et en ce qui concerne la préparation, c'est vraiment une question pour tous les deux. Je pense que toi, pour Euroskills, comment est-ce que vous vous êtes préparé? Comment tu as participé également à la préparation de l'équipe? Alors il y a eu trois week-ends de préparation, si on veut, quoi. C'était le premier week-end, c'était un week-end kick-off, comme on appelle, pour employer un mot français. En Suisse. Non, c'est vraiment un premier week-end où c'est une prise de température aussi. Déjà, tous les candidats, ils ne se connaissent pas entre eux parce qu'ils sont issus de métiers différents. Ça leur permet de connaître les team leaders, les délégations et tout ça. Et puis là, on a travaillé justement avec Sylvia, qui est la coach mentale, un petit peu, qui s'occupe justement plus de la partie soins psychologiques des individus. Et puis on a commencé à travailler justement là-dessus le premier week-end. Après le deuxième week-end, il y avait un week-end d'entraînement pour comment est-ce qu'on se comporte avec les médias aussi. Et ça, c'était très important. J'espère que ce cours m'a servi aujourd'hui aussi. Et puis après, on a fait un deuxième week-end un petit peu plus sur l'extrême. C'est pousser les limites intérieures, c'est-à-dire que nous, comme l'a relevé tout à l'heure Thomas, le team leader, on doit travailler le groupe pour qu'il y ait une cohésion de groupe, parce que nous, on ne leur apprend pas à travailler, quoi. C'est-à-dire que nous, on ne fait pas un entraînement professionnel, parce que chaque candidat sait ce qu'il doit faire, et puis c'est pas nous qu'on peut s'improviser dans des métiers à essayer d'improviser quelque chose. Pour ça, il y a les experts aussi qui les entourent. Et justement, dans ces week-ends de préparation, il y a aussi les experts qui sont intégrés dans ces week-ends, comme ça, la cohésion entre l'expert et puis le jeune est aussi plus présente. Et puis comme ça, après, sur un concours, il y a une meilleure symbiose aussi qui peut se créer. Il y a aussi parce que le jeune, il doit être dans un climat de totale confiance. Il doit juste travailler, quoi. Il ne faut pas qu'il ait quelque chose d'autre à penser, quoi, pendant le concours.
D'ailleurs, Thomas, comment ça se passait donc à l'international quand tu sentais qu'il y avait un candidat qui n'était pas très en forme, qui doutait? Quelles étaient tes recettes? Comment tu réagissais? Alors, on a toujours installé un peu une stratégie. Quand quelqu'un allait pas bien, il pouvait nous le communiquer par des choses non verbales, hein, puisqu'on n'a pas le droit de leur parler comme ça. Et puis, on profitait des moments de repas ou des moments de pause pour aller le trouver et puis régler d'éventuelles petites choses qu'on peut ajuster. Alors, c'était toujours en fonction des compétences des gens, hein, forcément. Si tout d'un coup, on avait besoin de la coach mentale, on envoyait elle. Si c'était quelque chose qui était plutôt lié au métier ou comme ça, moi je pouvais intervenir. Autrement, on envoyait Daniel quand il y avait quelque chose de plus physique. Donc on essayait toujours d'être très proche de nos jeunes pour les accompagner et les coacher au mieux et puis trouver des solutions. Alors on arrive même dans une pause d'1 heure à trouver un petit moment et puis à essayer de combler ce qui manque. Et puis c'est vrai que voilà, des petits accidents de parcours, il y en a toujours. Ça arrive aussi aux candidats des autres pays. Je crois que faire du 100% c'est extrêmement difficile. Donc tout le monde fait des petites erreurs. Mais simplement que là, on doit essayer aussi de redonner confiance aux jeunes, le remotiver. Parce que c'est vrai que quand quelqu'un a l'impression d'avoir fait une grosse bourde, entre guillemets, ça le pénalise intérieurement et nous on doit le remettre en confiance et puis lui dire que c'est sur 4 jours, que tout le monde fera des erreurs et puis que le décompte final il se fait au bout, quoi. Et puis même quand on a fait une erreur, des fois ça suffit quand même pour une médaille. Voilà. Est-ce que tu as quelque chose, est-ce que donc tu te retires maintenant de ce poste, tu restes toujours avec nous, on a beaucoup de chance, on va en reparler. Mais qu'est-ce que tu retiens? Est-ce qu'il y a quelque chose de fort que tu retiendrais, un candidat en particulier, une situation qui te marquera toute ta vie? Oui, alors il y a plein de situations qui m'ont marqué, mais je pense qu'une des situations les plus fortes, c'est un jeune qui a fait une médaille d'or à Helsinki chez les peintres en carrosserie. Et puis c'est un jeune originaire du Portugal, qui était en Suisse depuis peu de temps, qui n'a pas fait toute sa scolarité chez nous, mais qui avait appris le suisse allemand un peu sur le tard, à l'école comme ça, et puis qui, après un apprentissage, va avec nous au championnat du monde, puis décroche une médaille d'or dans son métier. Ça c'est super, parce que c'est un garçon qui, voilà, je veux dire, il a vécu des moments assez difficiles, d'intégration aussi. Et puis ça, je veux dire, je l'ai encore vu hier soir parce qu'on avait notre rencontre des anciens. Et puis c'est un gars qui a toujours le sourire en plus. Donc ouais, ça, c'est des choses qui marquent quand même. Parce que c'est vrai que c'est pas facile pour des jeunes comme ça d'arriver à des réalisations comme ça. Et je pense que s'il y en a un qui la mérite, tout le travail qu'il a fait derrière, c'est juste incroyable, quoi. Voilà. Alors ça, c'est des super moments. Je pensais juste peut-être qu'on pourrait passer un message, parce que tu as décidé de te retirer en tant que team leader, mais par contre tu continues à soutenir SwissSkills, tu continues à faire partie du club des supporters. À ton avis, à quoi ça sert de faire partie du club des supporters? Alors, le club des supporters, forcément, nous on essaye de générer un peu des fonds pour pouvoir les redonner là où il y a des besoins. Et puis là, on a quand même de temps en temps quelques associations professionnelles qui sont soit petites, soit qui ont des moyens faibles et puis qu'on aide pour qu'ils puissent réaliser aussi un championnat ou bien voilà. Et puis de temps en temps, on donne aussi des coups de main pour que tout d'un coup, une action spéciale pour le team ou des choses comme ça qui permettent de faire un peu plus que le courant. Et puis c'est peut-être aussi pour ça que de temps en temps, ou disons de temps en temps, ça fait longtemps qu'on a des bons résultats, mais disons c'est peut-être aussi grâce à ça, ces petites choses qui font qu'on est quand même depuis longtemps devant, quoi. Voilà, ça c'est sûr. Donc le club des supporters, par exemple, finance en partie les quelques jours le camp de préparation, en tout cas qui se passe juste avant la compétition, donc ça sera au Brésil cette année. L'argent donc du club des supporters permet de mettre dans de bonnes conditions les jeunes avant de commencer la compétition. Et le club des supporters est ouvert à qui? Alors il est ouvert à tout le monde.
c'est vrai qu'on peut être personne seule, on peut faire partie en couple, mais il y a aussi des associations qui en font partie, des écoles ou des entreprises. Et puis là, les finances sont un peu en fonction de la grosseur des structures, quoi, voilà. Mais c'est vrai que c'est, en tout cas, pour tous ceux qui veulent en faire partie, moi je les encourage parce que c'est vraiment de l'argent qui est bien investi, surtout quand on voit ce que, en général, on ramène de ces championnats du monde. C'est vrai que ça fait plaisir. Ouais. Super, merci beaucoup, merci Laurent, merci Thomas. Merci. On se retrouve de toute façon très bientôt à Lille. Et puis on te souhaite bon vent dans tes nouvelles, dans tes nouvelles attributions. Merci. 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 Merci beaucoup, merci Laurent, merci Thomas. Merci. On se retrouve de toute façon très bientôt à Lille. Et puis on te souhaite bon vent dans tes nouvelles, dans tes nouvelles attributions. Merci. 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 Uns an die Euroskills, also mit der Delegation, die an die Euroskills geht, gehst du mit. Wer ist denn da eigentlich jetzt alles dabei von den Kandidaten? Ja, wir sind 13 Kandidaten, die mitkommen, in verschiedenen Berufen. Sei jetzt das Coiffeur, Kosmetik, Bodenleger, Maurer, Motorradmechaniker, Landmaschinenmechaniker. Alles Mögliche, ja. Alles Mögliche. Ja. Und so ein Team, das sind ja eigentlich alles Einzelwettkämpfer. Das sind ja Individualisten, die wollen ja eigentlich alle. Wie macht man denn aus denen eigentlich ein Team? Wir haben ja auch so Vorbereitungsweekend, Teamweekends, und dort schauen wir ganz stark darauf, dass sie sich eben auch im Team finden, weil das ist wirklich etwas zentral Wichtiges, dass sie untereinander auch die Energie und die Kraft können weitergeben können. Das machen wir durch Teamübungen oder halt auch einfach durch das gesellige Zusammensein. Meistens klappt das fast von allein. Und jetzt vielleicht mal eine kleine kritische Frage. Wieso braucht es denn überhaupt so die Teambildung? Oder auch generell vielleicht gesagt, wieso braucht es denn das Mentaltraining? Ich meine, das sind alles Berufsprofi, die haben schon Erfahrung, die haben Schweizer Meisterschaften gemacht, die sind gut in ihrem Beruf. Die tun ja nur, in Anführungszeichen, arbeiten. Wieso brauchen die dann eigentlich Mentaltraining? Ja, es heisst ja so schön, gewonnen wird im Kopf. Also auch wenn man die beruflichen Fähigkeiten hat, wenn man wirklich stark ist in seinem Beruf, heisst das noch lange nicht, dass man sie dann auch wirklich, wenn es darauf abkommt, wenn man Leistung bringen muss, kann umsetzen. Für das braucht es eben den Kopf. Das heisst, man muss können umgehen mit der Nervosität, man muss können umgehen mit dem Druck. Man muss auch an sich glauben, Selbstvertrauen haben, dass man seine beste Leistung geben kann. Man muss ein Ziel vor Augen haben und das ist alles, dort kommt dann das Mentaltraining ins Spiel. Und das ist jetzt eigentlich alles ein Vorbereitungsprozess. Du bist aber auch an der Euroskills selber auch mit dabei. Was machst du denn jetzt während der Wettkampftage eigentlich noch mit deinen Kandidaten? Während der Wettkampftage bin ich dann rund um die Tour mit den Kandidaten zusammen. Also ich bin auch mit ihnen im Hotel, ich bin am Mittagessen, schaue ich, dass ich rum bin, am Abend. Und wenn sie dann irgendwo ein Problem haben, wenn vielleicht zum Beispiel der erste Tag nicht gut gelaufen ist, dann ist meistens so eine kritische Situation. Dann bin ich eigentlich die erste Ansprechperson, wo sie kommen können, wo man dann zusammen auch wieder schaut, wie bringe ich mich für den nächsten Tag wieder auf Vordermann, dass ich wieder wirklich bei Null starten und parat bin. Und sonst bin ich natürlich einfach das Mami für alles in dem Sinn, also wirklich für alle Sorgen und so anwesend. Das ist ja schon noch schwierig, oder? Du stehst ja auch während dem Wettkampf, du kannst ja nicht mit ihnen reden, du stehst ja eigentlich mehr oder weniger nur aussen dran und schaust zu und fieberst mit. Wie ist das für dich, wenn du da siehst, dass es jemandem jetzt vielleicht nicht so gut geht? Oder? Also eben, ich habe jetzt auch in den Teamweekends schon ein bisschen lernen kennen, die Kandidaten. Ich habe so ein bisschen ein Gespür, wie sie sind. Und wir probieren auch immer, dass wir das ein bisschen den Augenkontakt haben. Also ich beobachte wirklich ein bisschen beobachten und wenn sie mir dann, je nachdem, was sie mir für Rückmeldungen geben, sei es jetzt mit einem Lachen oder mit denen ein bisschen traurig und so, ist für mich ein Zeichen, dass man das sicher muss am Mittag oder am Abend vielleicht zusammen anschauen, was ist genau die Schwierigkeit oder wo steht es an. Und
wenn jetzt am Schluss vielleicht eine Medaille rauskommt, wie gross war dein Anteil? Gehört die dann auch ein bisschen dir? Also ich muss so sagen, ich habe natürlich wahnsinnig Freude für jede Medaille, oder besser gesagt für jede Leistung, die das Einzelne abbringen kann. Und wenn es sein Bestes geben kann, das ist auch für mich das schönste Geschenk. Aber ich würde doch sagen, es ist wirklich ihr Eigenverdienst. Das, was ich mache, ist vielleicht ein Putzelsteinchen dazu, das helfen kann und so. Aber wie du es schon gesagt hast, die sind fachlich so stark. Ich denke, wir haben hier wirklich auch die guten Berufsleute dabei und sie wollen auch, sie sind erfolgsorientiert, sie wollen Leistung zeigen. Aber es macht mir wahnsinnig Freude, wenn es dann auch aufgeht mit der Rechnung und sie eine Medaille heimnehmen können. Ist das in dem Fall auch deine Motivation, diesen Job, eigentlich die Funktion als Teamleader überhaupt zu übernehmen? Ja, sicher. Also ich arbeite allgemein gerne mit jungen Leuten, auch mit jungen Sportlern, aber jungen Berufsleuten, Lernenden. Die Leistung in diesem Sinne steht bei mir nicht im Vordergrund. Mir geht es darum, dass die Persönlichkeit, dass sie wachsen können an sich selber, an ihrer Aufgabe, die sie haben. Und das ist das Schöne, was hier bei SwissSkills, wo man beobachten kann, wie aus denen, am Anfang, wie sie daherkommen und dann, wie sie schlussendlich, wenn alles vorbei ist, gerade ein Stück erwachsener geworden sind und noch sicherer und, im Auftreten und so. Schön, ja. Danke dir vielmals. Danke, dass du da warst. Wir drücken natürlich die Daumen für die Euroskills, dass alles gut läuft, oder? Und dann würde ich jetzt gerne überleiten an den nächsten Interviewpartner. Danke, Silvia. Wir haben noch 2 Kandidaten vom Team der Euroskills selber da. Ja, sie warten oder lassen noch ein bisschen auf sich warten. Also, wir haben hier ist der Raphael Vogel. Danke dir, dass du da bist. Er ist ein Bodenleger. Und wir haben den Beat Jung. Er ist im Prof Maurer unterwegs an den Euroskills. Jetzt vielleicht mal schnell einfach gerade an dich fragen, Raphael. Wie hast du dich jetzt ein bisschen vorbereitet auf die Euroskills? Oder was machst du so als Training? Also ich gehe zum Verband üben an dem Modell. Die verschiedenen Modelle üben, die legen. Ja. Und Beat, was machst du? Du bist jetzt gerade hier aktiv im Einsatz, oder? Nein, an der Ausstellung selber nicht, nein. Aber du trainierst jetzt gleichzeitig daheim? Genau, ja. Ich kann in der Maurerlehrhalle die Objekte auch üben und machen und tun. Und, ja. Und da wird alles zur Verfügung gestellt, dass Sie das so trainieren können? Oder wer unterstützt denn da? Ist das der Verband oder wer steht da dahinter? Das ist eigentlich der Verband, der uns da unterstützt. Also bei mir jetzt wird mir eigentlich der Raum zur Verfügung gestellt, die Maschinen auch und das Material kann ich auch von ihnen brauchen. Ja. Ja, bei mir ist ein der Verband, der dahinter steht und alles organisiert und macht für mich. Und, ja. Ihr freut euch, oder? Ich merke es richtig an, ihr wollt ein bisschen gehen, oder? Es ist gleich mal Zeit, es geht noch etwa 1,5 Wochen und dann geht es los. Sind ihr ein bisschen nervös langsam, oder? Ja, ich versuche natürlich die Nervosität tief zu behalten und ich sage mir, es bringt nichts, nervös zu sein. Man muss das ein bisschen locker angehen, aber gleich auch ganz konzentriert bei der Sache sein. Und ja, ich hoffe, es kommt gut. Und wie sieht es bei dir aus? Schon ein bisschen im Kribbeln, oder? Ja, ein bisschen die Vorfreude kommt schon auch, ja, und das Kribbeln kommt da langsam. Und die nächste Woche einfach noch ein bisschen mit Arbeiten ablenken, das ist sicher die beste Ablenkung. Und nachher, ja. Du hast jetzt auch die Schweizer Meisterschaften schon gemacht, oder? Genau, ja. Letztes Jahr? Vor 2 Jahren. Vor 2 Jahren, sogar im 12 Jahren. Ja, genau. Und dich qualifiziert. Und wenn du jetzt das anschaust, wenn jetzt eigentlich deine Nachfolger quasi über die Schulter schaust, wie sie hier am Krampfen sind, bist du froh, musst du nicht mehr die Schweizer Meisterschaft? Ja, es gibt es teils. Also ich wäre gerne noch mal dabei, weil es ist eine mega coole Erfahrung, mit allen Kandidaten zusammen ja, so etwas überhaupt zu erfahren. Und ja, andererseits ist man schon auch froh, wenn es mal durch ist und die Spannung alles mal wieder gelöst ist. Und, ja. Und du tust jetzt Mauern. Was genau musst du denn machen an euren Skills? So ein Mäuerchen, musst du Muster dabei machen? Oder einfach mal von alleine erklärt, was genau stellst du dort unten an? Ich muss eine Art Objekt mauern. Also das sind 3 Wandscheiben. Dann muss ich Steine schneiden dazu und jeweils ein Objekt drin mauern, wo man eben
Rundungen machen und Zeug und Sachen. Und sind denn das Bilder oder ist das einfach irgendwelche Formen? ja, das sind so Rundungen, die ich jetzt mache, der Europameisterschaft. Und 45 Grad Mauern, da ist es so schräg abgeschrägt. Und ja. Anspruchsvoll? Ja, schon noch, ja. Zuerst hat man auf den Plänen nachgedacht, ja, ist ein relativ schönes Objekt, das geht gut, aber ist gar nicht zu unterschätzen gewesen, ja. Auch mit der Zeit nehme ich an, die ist ja immer relativ knapp bemessen, oder? Ja, definitiv, ja. Man muss schon recht dahinter. Also das ist bei dir, glaube ich, auch immer ein kritischer Faktor, oder? Die Zeit, das ist recht wenig Zeit, die zur Verfügung steht, um wirklich perfekte Arbeit abzuliefern, oder? Ja, genau. Wir haben gesamthaft drei Modelle, die wir machen müssen. Ein Parkett, Teppich und Linol. Dort müssen wir natürlich recht dran sein, dass wir zeitlich durchmögen. Und wie muss ich mir das vorstellen? Du hast einfach den Wettkampffläche und dann wird nebeneinander, hast du nacheinander die Module, die du eigentlich machen musst, oder kannst du selber wählen, wie du da vorgehen willst, oder ist das vorgegeben? Soviel ich weiss, stehen 3 Modelle. Und dann kann ich eigentlich mir selber einteilen, welches Modell mache ich zuerst, welches als nächstes, wie gehe ich vor. Und dann hast du dir eine richtige Strategie überlegt, wie du das machen willst? Ja, also man muss auch ein bisschen eine Strategie haben, dass man richtig vorwärts kommt beim Arbeiten, vor allem weil man ja auch grossen Zeitdruck hat. Und ja. Ja, dann ich danke euch vielmals, dass ihr da sind. Ich wünsche euch noch ein gutes Training. Toi, toi, toi. Und wir sehen uns spätestens in Lille. Danke vielmals. Dann darf ich jetzt noch einen Experten reinbitten. Wir haben auch noch einen Experten da, der an die Euroskills mit uns mitkommt. Das ist der Adrian Sommer. Er geniert sich auch noch ein bisschen vor der Kamera, den muss man auch noch reinbitten. Sally Adrian, danke, dass du dir Zeit nimmst, um hierher zu kommen für ein kurzes Interview. Darfst du noch ein bisschen überstehen, damit man dich im Bild auch sieht? Genau, so ist perfekt. Und in welchem Beruf gehst du jetzt an die Euroskills? Also erstens mal an die WorldSkills gehe ich im Beruf Elektroinstallateur mit Königskompetenz. Aber vor der Tür steht ja die Euroskills Competition und da gehen wir genau gleich als Elektroinstallateur mit Königskompetenz mit unserem Kandidat Severin. Und der Severin, der ist jetzt am Trainieren, darum haben wir ihn nicht hier, oder? Richtig, der Severin ist jetzt gerade im Abschlusstraining, wo er wirklich den letzten Schliff gibt, um auch in Lille zu bestehen und gegen die sehr wahrscheinlich nicht so schwache Konkurrenz zu bestehen. Wie viele treten denn hier in Lille an? Ja, in unserem Beruf treten 13 Kandidaten an, wenn so viele kommen, aber so viele sind angemeldet. Und wir versuchen dort natürlich auch unsere vergangenen Erfolge anzuknüpfen. Und die stärksten Konkurrenten, weiss man da schon ungefähr? Das sind einfach Länder, wo man weiss, dass die ein bisschen besser sind oder tendenziell immer weiter vorne sind? Wir werden es sehen. Wir haben diesen Beruf das erste Mal als Single Trade an der Euroskills Competition. Das hat es bis jetzt noch nicht gegeben, weil es ein Team Trade war. Durch das haben wir aber jetzt mehr Länder bekommen, die an diesem Beruf teilnehmen. Und ich schätze, die Franzosen werden sehr gut sein, weil die trainieren relativ stark, so wie ich jetzt das im Hintergrund mitbekommen habe. Es ist wie eine französische Meisterschaft, das Material ist schwer erhältlich, die Franzosen haben es aber. Und darum werden wir schon uns in Acht nehmen von den Franzosen. Höchstwahrscheinlich von den Holländern, weil die haben genau den gleichen Bezug wie die Franzosen zu diesem Material. Aber selbstverständlich haben wir versucht, irgendwo auch zu diesem Material zu kommen und da zu partizipieren. Und zudem haben wir noch etwas Spezielles an unserem Trade Elektroinstallateur. Wir haben einen Theorietest. Der einzige Beruf der Euroskills, wo einen stündigen Theorietest über unser Fachgebiet haben, also Elektrotechnik. Elektrotechnik können wir als Theorietest machen, weil Elektrotechnik ist auf der ganzen Welt das Gleiche. Und auch die Formeln sind die gleichen. Also von dem her gesehen versuchen wir dort etwas Spezielles zu machen, dass wir auch ein bisschen aus der Berufsbildung abholen im theoretischen Bereich. Ach schon, aber Theorie, so einer Meisterschaft, da hat es ja vor allem immer sehr viele Zuschauer, die vorbeikommen. Und Theorie, ich nehme mal an, da sitzt man wieder vor einem PC, das ist ja ein bisschen weniger attraktiv zum Zuschauen, oder? Es ist zum Zuschauen sicher weniger attraktiv, darum machen wir es auch morgen früh. Und das ist eigentlich nur eine Stunde. Also von dem her gesehen, die Stunde ist recht schnell vorbei. Und quasi als gute Ergänzung. Richtig, ganz genau. Und es gibt eine Ergänzung zum ganzen Bild, das wir haben von der praktischen Installation. Gut.
Ja, dann danke ich dir vielmals, dass du dir auch schnell Zeit genommen hast. Du bist ja aktiv jetzt immer noch am Bewerten, ihr seid ja laufend dran. Und ich wünsche dir toi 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 auch für Lille. Werden wir können brauchen. Läuft. Genau. Danke dir vielmals. Adios. Tschüss. Dann habe ich jetzt noch einen letzten Kandidat, der noch kommt. Auch aus dem Team der Euroskiller. Er kommt mit uns nach Lille. Das ist der Martin Dürrenmatt. Salut Martin, danke dir, Isabelle, dass du dir Zeit genommen hast. Hi, danke schön, dass ich kommen durfte. Ja, du hast ja Coiffeur. Wie du mir erzählt hast, hast du eigentlich von klein auf schon gewusst, was du werden willst, oder? Es ist wirklich witzig. Also ich habe, glaube mit 3 habe ich gewusst, dass ich Coiffeur werden will. Es gibt so ein witziges Video, wo ich wirklich eben mit 3 meine Eltern frisiert, also mit Plastikschere und Plastikkamm. Und ja, also ich glaube, es ist mir in die Wiege gelegt worden, sozusagen. Und du bist jetzt auch, also du bist eigentlich schon recht, wie soll ich sagen, du hast dich selbstständig gemacht, oder? Genau. Und du bist ja nicht ein normaler Coiffeur, muss ich jetzt vielleicht sagen, sondern du bist eben auch ein bisschen der Exot. Du hast ganz spezielle halt auch Klienten, wenn ich jetzt das so mal sagen soll. Das mal ein bisschen erzählen. Also mein Motto ist eigentlich, also musst du dahin gehen, wohin die anderen mir nicht folgen können. Und eigentlich so habe ich immer gesagt, ich will nicht so der normale Coiffeur sein, der nur im Salon steht. Ich liebe die Abwechslung, die Herausforderung. Und so bin ich halt eigentlich zu dem gekommen, zu diesen Wettbewerben. Ich habe seit dem ersten Lehrjahr habe ich Wettbewerb gemacht. Bin dann immer, es ist wie höher geworden, wie grösser geworden, bis zur Schweizer Meisterschaft, Europameisterschaft, Weltmeisterschaft. Und habe somit dann schlussendlich auch die Möglichkeiten gehabt, halt einfach international und national können zu arbeiten, halt auch für andere Sachen. Nicht eben so klassisch im Salon zu stehen, sondern halt wirklich auch an Shows, an Shootings im Fernsehen. Und das heisst, du hast dir so eigentlich auch ein bisschen das Netzwerk aufbauen, genau, oder? Genau, total. Also es ist eine super Plattform, die Wettbewerbe, egal sei das SwissSkills oder World Euroskills oder natürlich dann auch die anderen Wettbewerbe, was von der berufsinternen Meisterschaften, ist einfach eine super Plattform. Und für die Euroskills, was hast du denn da jetzt eigentlich konkret gemacht oder dich ein bisschen vorbereitet, trainiert? Ja, es ist wirklich eine ganz neue Herausforderung. Also die Wettbewerbe, die ich bis jetzt gemacht habe, sind doch ein bisschen anders abgelaufen. Jetzt neu habe ich 6 Kategorien. Ich habe zusätzlich noch Herrenkategorien, also das heisst 3 Damen, 3 Herrenkategorien. Ich habe bis jetzt nur Damen gemacht, also das heisst das erste Mal Herrenkategorien. Es wird eine Herausforderung und ich bin natürlich fleissig am Üben, die Schnitte am Testen, Farbe am Testen und we will see. Ja. Und vielleicht ist es einfach zur Frage von der Aufgabenstellung. Oder? Häufig sieht man ja, was man so ein bisschen im Kopf hat, wenn es um Wettkampffrisieren geht, sind so ein bisschen die Showfrisuren. Also das, was man im Alltag nicht wirklich tragen kann. Oder? Genau. Musst du auch so etwas machen in dem Fall, oder? Tatsächlich muss man an den Wettbewerben eigentlich auch solche Sachen tragen. Es ist natürlich nochmal ein ganz anderer Unterschied. Also Show sind solche Frisuren, die man auch nicht unbedingt im Alltag tragen kann. Aber Wettbewerbe sind natürlich nochmal viel extremer, viel extremere Schnitt-Farbkombinationen. Und mit denen kann man wirklich nicht auf die Straße gehen. Und vielleicht einfach dann noch zur Ergänzung. Du hast ja gesagt, du hast Chancen gehabt, auch international einen Namen zu machen. Oder? Du hast entsprechend du auch recht VIPs quasi jetzt als Kunden gehabt, die du hast frisieren durften. Wer ist denn das so? Oder jemand vielleicht aus der Schweiz, zum Beispiel, den wir kennen? Ja, also in der Schweiz ist natürlich zum Beispiel so Scarlett, Pin-Up-Model, Burlesque-Tänzerin Stefanie Heinzmann, die ich auch immer sehr viel arbeite, die super Persönlichkeiten sind. Natürlich auch noch ganz viele andere in der Schweiz, die ich schon frisieren durfte, die ich immer wieder mal frisiere, aber natürlich auch international. Also wenn man nach Hollywood schaut, Melissa Leo, Oscar-Gewinnerin von The Fighter, Jerry Weintraub, Produzent von Ocean's 11, also sind wirklich auch schon tolle Namen oder tolle Persönlichkeiten, die ich frisieren und schminken durfte. Ja, das ist toll, das freut mich sehr für dich und ich danke dir recht herzlich, dass du da bist für das kurze Interview. Dankeschön, und ich wünsche dir sehr viel Glück für Lille, oder? Also wir sehen uns wieder. Super, danke dir, Martin. Danke. Ja, dann, so wie ich das sehe, ist das jetzt das letzte Interview für heute. Wir haben leider jetzt kein Italienisches mehr. Wir sehen uns, also morgen ist wieder der Martin da und Karen und Sarah, die euch wieder durch den ganzen Tag werden begleiten. Das erste Mal live ist wieder um 9:30 Uhr. Recht herzlichen Dank für alle, die jetzt reingeschaut haben. Und wenn euch jetzt wirklich der Lust noch gepackt hat, morgen ist noch mal offen. Ihr könnt bis am Abend um 6 Uhr noch mal hier vorbeikommen. Danke vielmals und adieu miteinander.